Die Sesamstraßen-Fails von Juli, Nick, Leon und Henry. Heute ist so ein schöner Tag. Oh, ein Auto, ein Auto, ein Auto, ein Auto, ein Auto. Aua, ich versuch dir den Hintern. Selber schuld, selber schuld. Oh, wer bist du denn für ein Penner? Oh, was ist denn das denn hier? Was ist denn das? Das geht ja nicht. Du bist voll doof. Wieso denn? Ich hab doch gar nichts gemacht, du kleiner Pupsi. Jetzt hab ich ein Feuer angezündet. Ich kann übers Feuer drüber springen. Nein, ich golpe dir ein Bein. Ich hab dein Bein gestellt. Ja, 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 ja.